allein in einem großen fremden Wald. So beginnt das abenteuerliche Leben für das kleine Eichkätzchen Pusche. Natürlich hat es Angst. Scheint es doch so, als ob jeder Baum ein Gesicht hätte. Und ein Wildschwein ist für ein kleines Eichhörnchen ein großes Untier. Ganz zu schweigen von einem riesigen Uhu, auf dessen Speisekarte Eichkätzchen ganz oben stehen. Aber das Leben im Wald hat auch seine guten Seiten. Und ein schöner Frühlingsmorgen ist schon eine fabelhafte Sache.